Der Bewerbach Coffee & Whisky Likör aus der Hardenberg Distillerie wurde in Zusammenarbeit mit dem Sänger Ray Garvey entwickelt. Basis ist hier ein extrem hochwertiger Cold Brew Kaffee und das Ergebnis ist wirklich ein Likör, der nicht ganz so süß ist wie diese Kaffeeliköre, die man sonst kennt. Eignet sich hervorragend für alle Cocktail Rezepte, in denen man sonst Kaffeelikör verwenden würde. Aber wie ich finde auch ein absolut genialer Digestiv nach dem Essen, anstatt des typischen Kaffee einfach mal ein Kaffeelikör zu servieren, ist eine absolute Waffe muss man unbedingt mal ausprobiert haben.